Mikado, eine Mission von wem? Lester. Hast verpasst. Yeah, Martin. Martin. Martin, auch gut, auch gut. Martin Mikado. Wieso habe ich wieder kein Auto? Knot, kann ich mit deiner Corvette mitfahren? Natürlich. So, steig in den Hubschrauber. Der ist hoffentlich beim Trevor und nicht ganz im Süden. Ja, der ist beim Trevor. Also beim Sandy Shores Flughafen. Ah, okay. Das passt einigermaßen. Muss, oh, Obacht, hey. Muss ich ja zwangsläufig wieder vorlesen, hm? Mikado. Mir ist die Lieferliste einer meiner Rivalen in die Hände gefallen. Du wirst mit deinem Hubschrauber ihre gesamte Ware aufsammeln, sobald sie sie abwerfen, sodass ich dann verkaufen kann. Bring mir die Pakete und du kriegst einen Anteil. Also ich würde jetzt zuerst fragen, wie hoch ist der Anteil, bevor ich überhaupt etwas würde machen. Aber ja. Du Knoten, Tun wir mal so ein bisschen abzwacken. Das ist nicht gut. Ja, ich habe ein Sommerpneu drauf. Aha. Weißt du, ich mache mal Cinema View. Oh, das ist geil. Wow. Oh, ganz geil. Leck, sieht das geil aus. Kokett. Also Grafik ist das wirklich toll. Grafisch. Ist jetzt das eine neue Mission oder wie? Habe ich das recht verstanden? Ja, habe ich noch nie Also mir gehört. sagt sie nichts. Jetzt mir sogar schlecht. Nein. Ah, Ich sehe nicht. Nein, sieht gut aus. Ist das die Harry Hasler Corvette, die es mal gegeben hat? Im Update? Ja. Cool. Ja, die ist noch geil. Ich muss sie zulegen. So. Ojeje. Geil, wenn sie First Person auf die Presse haut. So. Ja, schon. Soll ich das Teil fliegen? Ja, Gerne. wir steigen aber Olschens. Oh fuck. Oh. Denk dran, gell? Wir haben immer noch saubere Weste in der Mission. Ja, Oh, ist die Aha. Die hure Überwachungskamera da Sammle das Paket. Kann jemand macht hure Ah. Lärm im Pad. Schon? Ja. Was kommt raus? Das Geräusch kommt aus dem. Ja, macht einfach so wenig Zoom. Weißt du, kannst nichts Gescheites machen. Okay. Gell, das ist hure vorig. Nicht? Also in der. Also kannst du irgendwelche Ziele markieren, aber was bringt das? Ja, im Singleplayer ist es wertvoll gewesen, aber online hast Oh, da du sind wir schon da. Wahrscheinlich ist es für die Heists ist es eben ein Thema, gell? Wenn wir aus dem Heli schiessen. Wie ist da unten denn Paket jemand? abholen. Ja. Ah, so. Sieht so aus, hä? Oh. Soll ich da ein bisschen in Sicherheit landen, da? Vielleicht bei den Felsen? Nein, Ja, der wäre auch nicht schlecht. Ihr seht, die neuen Spritey Fox Aber sind das- verdammt taktisch. Ja. Die sind Stealth-mäßig. gar nicht so viel. Aber es ist verdammt weit weg, ja, ist egal. Ja, du, lieber weit weg als. Oder? Jawohl. Oh nein! Jetzt hat man das gemacht. Fast im Da ist ja schon mal Schuss irgendetwas gewesen, ja, missionsmäßig. Ja, die Ja, Huren ja, ja, die dann gekommen sind. Ja. Bist du? Am besten, glaube ich, ein Grundsatz, den wir könnten haben, ist nichts sprengen bei Missionen. Hä? Es ist, glaube ich, noch nie etwas Gutes passiert, wenn wir etwas gesprengt haben. Wenn wir lieber Mir sprengen. macht es viel mehr Spaß. Ja, wir Oh. sind halt Sprangifax, aber Wenn wir es schon nicht beim Intro können machen. Ja, wir müssen es beim Intro wieder. Ah, ja, Ja, schon. und wieder back to the roots. Ja, bei den Oh, Missionen nicht. Mission nicht. Wir sind ein bisschen erwachsen worden, wir sind ja jetzt eine Generation reifer. Obwohl ich jetzt hure gerne eine Bombe würde reinrühren, aber Ja, schon. das bringt nichts. Ich sehe so niemand. Ja, komm, eine kleine können wir schon. Nein, mach's nicht. No! Siehst du, nur schon das Vorhaben, bist bestraft Nur schon die schlechten Gedanken. Ja, siehst du. Das Game kann nichts. Ist jetzt der gestorben? Oh. Oh. Oh, god damn. Soll ich mal. Ich mache mal etwas. Oh, ich werde angeschossen. Killen die gleich. Das ist nicht Da gut. oben ist einer. Oh nein, das ist nicht gut. Das ist gar nicht gut. Die hure hohe Leitern rauf. da. Wer schießt mich denn an? Ah, Aha. Ja, genau. Jacko, bist du doch dort? Ja, aber da ist niemand. Das war Fehlalarm weiter gewesen. nicht mehr ruhen. Ah, das Paket, Das da, Päckchen. ja. Ah, excuse. Ich war so im Blutrausch gewesen, ich habe vergessen, was man macht. Nur noch wollen metzeln. Ja, schon. Also. Ist ab? Aha, du hast es jetzt. Ja, ich rühre es nachher runter. Da könnt ihr schon längst Ja, ist gehen. gut. Ich fang's. Schau, ich tu das markieren. Oh, da ist ein Toter. Nein, kein Scheiß. Da oben ist ein Toter. Was ist jetzt das gewesen? Ja. Das war Monsieur Springmeister. Nein, was ist das gewesen? Schulte? Ja. Nein! Befürchte. Das Mikado wurde gesprengt. Oh nein. Oder oben landen und gerade wieder wegfliegen. Ja. Aha. Es hat genug Platz da oben. Ist das auf dem Teil oben da? Ja. Oh, ist nicht ganz einfach da. First Person. Oh. Oh. Aha, first. Das muss ich anders anschauen. Ah ja, wieso nicht gerade so? Hä? Da unten steht einfach noch einer, aber sonst kein Problem. Ja, no problem. Oh. Wo steht denn der Typ? Ja, das ist ein bisschen heikel. Ja. Ist jemand gestorben? Ja, die Hure, Dings da am Weg. Das hat ein anderes Der Heli ist Paket. im Weg. No, No. no, Es hat noch ein anderes Paket. schon. Ja. Keine Ah, Leben jetzt ist es mehr. nicht mehr anders. Wieso bin ich jetzt tot? Altruistenkult. Ah, du hast es geholt? Oder was? Nein, ich bin tot. Ja, das. Ja, und jetzt? Verdammt. Ah, du hast alle schon eingesammelt. Wer hat die Schuld? Ja, alles schon Noch 4 eingesammelt. Minuten. Eins habe ich gesammelt. Ja. Aha, und jetzt geht's weiter. Wahrscheinlich. Ah, Schau mal jetzt. zum nächsten an. Wahrscheinlich müssen wir da eine schnelle Aktion machen. Rein, raus. Oh, die Zeit läuft ja, ja. Ja, aber Aha, oh, gar nicht gesehen. 3 Hab ich jetzt halt Minuten nicht mitgenommen. 50. Altruistenkult Ja, sind das so die lang. FKK-Typen. Oh ja. Genau. Der Jerry. Oh, geil. Und musst du mit dem Auto da durchkommen? Das ist Spaß. Hey, passt auf, sie sind verdammt aggressiv. Ja. Vor allem, wenn der Gary rum ist. Ah, der Gary Müller wohnt immer noch da oben. Ich glaube, ja. Hat sie immer noch verschanzt, oder nicht? Ja, schau, da hocken ein paar. Aber das ist nicht so eine tolle Sache gewesen. Das ist taktisch hochstehend gewesen. Mit einem Klon so ausgeschrieben. Hallo! Zack, da bin ich wieder! Ja. Scheiße. Und der Schulte? Ja, das ist gescheit. Den Heli wirst du abschiessen. Ja. Ist halt ein bisschen doof zum Landen da. Oh, Achtung. Da ist einer im Stein. Ja. So, jetzt sollte ich einfach mal nicht niedergemäht werden. Da werden wir gerade wieder gehen. Sind denn die? Ich sehe die gar nicht. Gut. Ist gut. 3 Minuten. Ah, Da steht sie. Oh. Ah nein, da kann man nicht reinlaufen. Gut. Schön. Profimäßig. Nächste Station. La Mora. So, soll ich unter der Brücke durch? Nee. Nee. So wie im Special. Ja. Schöne Abendstimmung. Wunderbar. Wunderschön. So geil. An dem See wäre noch geil, so ein Easter Egg, so Monster von Loch Ness. Das Nessie. So, wissen wir da, wo das Päckchen ist? Irgendwo unten. Ich glaube unter dem Vorsprung, wo ich gerade gestorben bin. Aber ich habe es nicht gesehen. Wo hockt der, links oder rechts? Beides. Wenn dir vom Glaube, Dach geht, dann gehe ich von außen mal. Oh, du bist aber weit. Auf dem Dach war, glaube ich, nicht schlecht gewesen vorher. Einfach vielleicht der eine mich zuerst abschiessen lassen. Ich bin dann auf der rechten Seite. Auf der rechten Seite? Mhm. Was soll ich machen? Einfach hier links ein bisschen runterfahren. Fliegen. Ah, das ist gar niemand. Ah, das ist das falsche Gebäude. Ach. Excuse-moi. Ist ja mein Fehler. Ah, darum ist die Schuld dort abgekommen. Jetzt macht alles einen Sinn. Okay, gut. Der vom Dach sollte weg sein. Und jetzt müssen wir hier oben ein bisschen aufräumen. Da müssen wir aufpassen. Nein. Ja, wo könnte ich das Paket sein? Jetzt haben wir schon nur noch 2 Wieder Minuten. unten. Ist der unten? Das ist irgendwo im EG unten. Das Problem ist halt, da jetzt noch ein paar, die rumstehen. Und wenn ich da... Ah, ich sterbe ich wieder. Oh boy, what are you doing here? Kill ya! Oh, shit. Got a boy hurt. They're down. Look out! Nicht zu fest sprengen da unten. Ja. So. Oh. Nein! No. Knopf, bist du schon ein Päckchen suchen? Noch nicht. Ich bin auf dem Dach, aber... Ja, es hat nicht mehr viel Aha, weißt gefunden. Minute 30 Vor haben wir allem noch. ab. Ja, Du bleibst da oben, gell? Ja. Sonst haben wir so eine Open-Water-Situation. Einfach umgekehrt. Ja, da unten ist es. Ich hasse. Gut, 7 Minuten. Jack, Holst du uns? 7, fuck. Wo sind wir? Ah, warte, ich tue da auf dem... Jetzt kommen wieder ein paar. Geh da auf die Straße. Oh oh. 7 Minuten, entweder ist es hure weit weg oder hure viel Gegner dort. Ja, ist ein Flughafen. Wo ist denn das? Beides. Unten in der Stadt. Stadtzentrum. Also ja. Dort, wo etwa... Ja, in der Nähe vom ersten Custom, LS Custom. Ah, dort beim Flughafeneingang. Vom dem Nein, westlicheren, nicht? in dem östlicheren. Dort, wo wir mal probiert haben, auf den Zug aufzukommen. Mhm. Ja, da geht eine Straße durch. Ah, das ist die, die zum Staudamm geht. Ja. Langsam kennen wir uns aus. Ja. Ausser in der Stadt, dort würde ich mich gerne noch ein bisschen besser auskennen, dass ich nicht immer müsste auf die Karte schauen. Also so, welche Straße das wo hingehen und so. So, bald haben wir es. Aber das sind schon nur Animationen, die Autos von da oben. Immer noch. Ja, schon. Und aber gehst, verschwindet sie. Ja. So, jetzt musst du halt ein bisschen schauen, dass wir nicht gerade mitten. 5 Minuten. Ah, da ist ein Helilandeplatz, siehst du? Aber nicht auf unserem... Nein, aber... Sehen Sie schon, wo die Leute sind? Nö. Aha. Ah, da im Innenhof. Soll ich auf den Helilandeplatz? Ich würde, glaube ich, schnell. Können wir mal schauen von dort. Da unten sind sie. Da hat es auch schon Leute. Kommen wir da rein? Ah, da kommst du rein. Rein? Aber nur im Vordergrund. Oh! Sie haben mich umgelegt. Nein. Ja. Die Säck. Ich sollte ein bisschen mehr auf mein Gesundheitsdings schauen. Da haben wir den Chris Maradona. Das ist ein sauberes Paket. Das ist stark. Wo kommen wir denn da runter? Komm, Schuld, ich gehe in den Lüftungskanal rein. Das wäre geil. Rumkreisen. What are you doing here? Nein. Easy, 3 Minuten. Oh, da kommt ein Auto. Das ist Schuld, die am Fressen. Ja, das muss. Was macht das Auto? Hey, sauber. Ja, Assassin's Creed. Ja, voll, ganz geil. Achtung, Leben, hä? Oh, geh in Deckung. Oh, oh shit. Hast du es eingesammelt? Noch nicht, oder? No. Nein, Schulti down. Jetzt Knoten, es hängt alles an dir. Alles. Jetzt mache ich eine Rambo-Mission. Und vor allem, ich hoffe, du sammelst es auf und es heisst BAM! Bestanden. Ja, genau. Oh geil, da komme ich nicht rüber. Ja, musst du rüber. Kannst nicht das Gitter wegsprengen da. Kannst du doch einfach runter auf die Straße springen. Ist es nicht unten? Muss ich echt runter? Ich glaube schon. Super, Gitter. Ah nein, es ist schon unten innen. Unten innen, ja. Vorsprung. Ja, da kannst du runter, das ist sicher. Schon. Ja, 1 Minute 30. Du musst es riskieren. Unten ist gerade einer. Oh! Ja, das schaffst du niemals. Wie ist jetzt deine Energie so schnell weg? Ja, wenn du runterkommst. Alle Kollekte wieder rauf. Oh, ich stehe das Ding gerade. Scheiße. Ich auch, leider. Mangiare, mangiare, mangiare die Snacki. Ah ja, gute Idee. Ich immer vergessen. Ja, aber das geht etwa 3 Jahre. 3 Jahre. Ego Chaser Essen. Kommt, glaube ich, darauf an, wenn du in der Deckung bist, dann geht es länger oder schneller oder irgendwas. Ah schon? Sonst Okay. kannst du schnell nacheinander zurück. Ah ja, tatsächlich. Ah. Ja, diese Tipps. So. Jetzt bin ich wieder kurz voll. Soll ich euch mal Oder mit grad- der Rakete zeigen, wo durch das geht? Bin tot. Wenn nicht auf mich schießt. Nein, ist die Oh tot. oh. Gerade beide tot. No! Scheißdreck. Wie komme ich da abend? Ja, ich bin voll auf den Hinterkopf gefallen. Ja, pff, ich aufs Oh no. Gebiss. Da hat Ich es gehe mir da- Zahn durch die oh, Nase ins Hirn Blutspur. geschossen. Ich bin auf mich allein gestellt. Hast glaub nur noch zwei Gegner. Ja. Ja? Wir haben schon alles freigeräumt. Jetzt musst du eigentlich nur noch das Päckchen abholen. Kannst nur noch die Lorbeeren erben. Wie komme ich da abend? Ja, zwei Gegner sind ja lustig. Ja, Drei, ja. Thousand drei. Nur noch Pardons. Steinschleuder und Käpselpistole. Wie viel Zeit habe ich noch? Jetzt am besten nimmst du Stege. Ja, wo ist die? Wo ist der Heli? Kannst du mit dem schnell? Ja, das ist nicht schlecht. Schau, wie jetzt Stege. Ah nein, die Wo geht ist der nur rauf. Typ da? Wo der Einzelne noch da killen? Ja, das ist ja gut. Schau da, dann kannst du auf die Lastwagen gumpen. Ja. Weltlicht. So. Oder so, ja. Ist ja gut. Schön. Eine Minute Knot. Ja. Nimm's dir. Oh, da hinten hat sich. Schön. Wo ist's? Was sammeln? Hul, hul, hul. Oh ja, super. Bring's zurück. Jawohl. Yeah, 5 Minuten. Hast du den Heli nicht mehr? Mal auf dem Dach, aber bis ich dort oben bin. Ja, das schaffst du schon. Ich hoffe, du kommst kein Problem über unterwegs. Mal. Oh. Oh, du bist in der Stadt und ne? Wo muss ich hin? Sandy Shores. Oh, Scheiße. Flugplatz. Oh, nein. Mach mal, das langt 4 Minuten für. Ja, Logga auf dem Hogga. Nee, das schaffst du schon. Das Auto ist einmal bereit gestanden für. Das heisst nachher, bring den Heli und. Ja. Nee, aber. Pakete wurden nicht akzeptiert. Bringen sie zurück. Das ist jetzt einfach. Musst einfach schnell fahren in dem Sinne. Oh, falsche. Ja. Wertvolle Sekunde. So, ja, easy. 4 Minuten. Ja, schau jetzt. Easy. Hey, schön gewesen. Souverän. Und was gibt's? Läppisch. Heistmäßig. Ja, es ist jetzt. Munition teurer gewesen. Die hure Fahrt Und hätte schon sie sich haben wir können was sparen eigentlich, aber ja. Gut. Easy! Gut. Danke für die Geduld. Schöne Ostern. Ciao zusammen. Peng, peng.